Nein, ich will nichts. Ich sagte es schon, ich will nichts. Kommt mir nur nicht die Schlussfolge oben. Die einzige Schlussfolge oben heißt Sterben. Komme, die Lok gerichtlich des Körpers. Die Körpers. Die Körpers. Jäuwer Röden. Die Körpers. Er schuld mich mit allen Kunstdoktrinen. Ich will nicht mehr nicht monogal. Schlaft mir bitte die Siebenfurt. Was heißt mir ausgebautes System? Ich will nicht den Studien der Wissenschaft auch. Der Wissenschaft, oh mein Gott, der Wissenschaft. Der Wissenschaft in der künste und der modernen Zivilisation. Was tat ich den Göttern zuleide? Wenn sie die Wahrheit besitzen. Was kümmert sich? Ich bin ein Techniker. Ich bin ein Techniker. Aber ich habe Technik nur in der Technik. Ich habe Technik nur in die Technik. Ich habe Technik im Grunde genommen. Im Übrigen bin ich verrückt. Und ich bin verrückt mit vollem Recht. Mit vollem Recht habt ihr verstanden? Lass mich um Himmel fühlen in Ruhe. Lass mich um Himmel fühlen in Ruhe. Lass mich um Himmel freihattet. Steuerpflichtig. Wollt ihr mich wie das Gegenteil? Das Gegenteil von irgendetwas? Wenn ich ein anderer wäre, wäre ich euch allen zu willen. So wie ich bin, lasst es gut sein. Geht ohne mich zum Teufel. Oder lasst mich allein zum Teufel gehen. Warum müssen wir denn gemeinsam gehen? Packt mich nicht am Arm. Ich mag nicht, wenn man mich am Arm packt. Ich will allein sein. Ich sagt es schon, ich bin allein. Wie lässt mich, dass ich gesellig sein soll? Oh, blauer Himmel, der gleiche wie in der Kindheit. Ewig leere, vollkommene Wahrheit. Oh, blauer Himmel, der gleiche wie in der Kindheit ist. Ich finde, okay. Du bist guy Yeti. Oh, blauer Himmel. Du bist du schon. O alter Stubbater Kleine Wahrheit, worin sich der Himmel bricht. Wieder besuchtes Leid, wie es aber über den Eis von heute gibt. Nichts nehmt ihr, nichts nehmt ihr, nichts seid ihr von dem, was ich fühle. Lasst mich in Ruhe. Ich säume nicht, denn ich säume nie, solange Abgrund und Schweigen säumen, will ich allein sein. Ich säume nicht, ich säume nicht, solange Abgrund und Schweigen säumen. Vielen Dank.